...noch in Ordnung ist, weil man seine Sorgen zu Wort vergisst. Wohnt drauf, hab's erkannt, ich bin auch gleich, in der Jungs wohnt. Jetzt sitz ich hier, ab und wer nachgedacht, was das Leben noch lebt, so erstrebenswert. Komm an uns aus dem Land, aus der Ende der Stadt, dann wissen wir vom Herrn, was ich gemeint habe. Bis zum nächsten Mal, bis zum nächsten Mal.